Junge Menschen, die auf die Straße gehen und es ist total toll zu sehen, was in den letzten Wochen passiert ist. Weniger Asphalt! Mehr Wald! Weniger Asphalt! Mehr Wald! Weniger Asphalt! Mehr Wald! Und wenn Leute noch einmal sagen, dass junge Menschen hier sind, weil sie Schule schwänzen wollen und weil sie keine Lust darauf haben, kann ich mir das nicht vorstellen, weil es fließt so viel Herzblut in den letzten Wochen hier rein. Wir sind hier! Wir sind laut! Weil man uns die Zukunft braucht! We don't need fossil fuels anyway.